Haus schon früher. Die Zeit ist um. Nur wenig Stunden noch, und meine Macht und Herrschaft ist zu Ende. Grau ist mein Haar, die Stirne ist gefurcht, und schwach und schwächer werden meine Hände. Noch halten sie das Zepter zwar, doch bald heißt es dem neuen Ankömmlinge weichen, und Kron und Stab, der Herrschaft stolze Zier, dem 20. Jahrhundert überreichen. In letzter Stunde, ja, da kehrt man ein ins tiefste Innere und stellt sich die Frage: Tatst du wohl deine Pflicht? Hast du erfüllt, was deine Zeit gehofft von jedem Tage? Hast am Webstuhl der Zeit du treu geschafft? Hast du gewirkt, ein gutes, wackres Stück? Hast du die Menschheit angespornt zur Tat und hast du sie geführt zu wahrem Glück? Ich gab mir Mühe, muss ich darauf sagen, ich gab mir Mühe, all dies zu vollbringen, und nicht gesparter Eifer trägt die Schuld, wollt es nicht immer mir nach Wunsch gelingen. Und blieb noch manche Hoffnung unerfüllt, wenn heute ihr scheidet von dem Freund, dem Alten. Die Spitzen zu erklimmen unentwegt ist hoffentlich dem Neuen vorbehalten. Ich wies dem Menschengeiste neue Bahnen, ich riss ihn los vom alten toten Kreis. Zur Wirklichkeit ward da manch zages Ahnen und greifbar durch geschickter Hände Fleiß. Erfindung reite stolz sich an Erfindung, der Funke trug sie durch die ganze Welt. Und noch ist Menschenforschen nicht am Ende, noch liegt vor ihm ein unermessenes Feld. Strahlt meine Liebe und mein wachsam Auge auch über jedes staubgeborene Wesen, so hab ich unter ihnen doch vor allen mir ein Geschöpf zu bilden auserlesen. Ein Wesen gab's, als ich zur Herrschaft kam, das war ein Dinglein wohl von Fleisch und Blut, doch hat es keine eigene klare Seele, kein Denken, Wollen, keinen eigenen Mut. Das Fühlen nur war tiefer ausgebildet und ihm, dem Herrlichsten, allein geweiht, in müßgen Träumen, seligen Verhimmeln des allerhöchsten Sterns der Herrlichkeit. Was heute unter solchem Sternemann verstand, wird heutzutage schlechtweg Mann genannt. Und jenes in Gefühl zerflossene Wesen, es ist die Frau, wie damals sie gewesen. Steig auf, du Bild, in meinen letzten Stunden, so wie ich einstmals dich zuerst gefunden. Er, der Herrlichste von allen, wie so milde, wie so gut, holde Lippen, klares Auge, heller Sinn und fester Mut. So wie dort in blauer Tiefe hell und herrlich jener Stern, also er an meinem Himmel, hell und herrlich, hoch und fern. Wandle, wandle deine Bahn, nur betrachten deinen Schein, nur in Demut ihn betrachten, selig nur und traurig sein. Höre nicht mein stilles Beten, deinem Glücke nur geweiht. Darfst mich niedere Magd nicht kennen, hoher Stern der Herrlichkeit. Nur die würdigste von allen soll beglücken deine Wahl, und ich will die hohe segnen, segnen viele tausendmal. Will mich freuen dann und weinen, selig, selig bin ich dann. Sollte mir das Herz auch brechen, brich, o Herz, was liegt daran?
So konnt's nicht bleiben, das war sonnenklar. Was sollte ich mit den zerbrochenen Herzen, mit all der tränenreichen Seligkeit und den in Demut ganz ertränkten Schmerzen? Ich brauchte Frauen für mein künftiges Werk, Mitkämpferinnen in dem Streit ums Rechte, Genossinnen der Männer großer Zeit, nicht schwache Sklavinnen noch schwächer Knechte. Ich brauchte Mütter für die künftigen Helden, des Geistes und des Schwertes, kühn und stark. Wie soll das junge Reis zum Baume ziehen, was selbst ein Halm ist, ohne Kraft und Mark? Ich schüttelte die traumverlorene Maid, das weit sie öffnete die scheuen Augen. Sag, willst du schwärmen denn in Ewigkeit? Willst niemals du zu ernstem Werke taugen? Bist du denn kein vernunftbegabtes Wesen? Gab dir der Schöpfer keine eigene Seele? Empfingst du Geist denn nicht von seinem Geist, dass sich dein Denken und dein Wollen stähle? Und schon nahm das Geschick in seine Hand die Wandlung der so je dem Traum entrissenen. Gewaltge Stürme brausten durch das Land und drohten Untergang dem ganz Zerrissenen. Ein fremder Herrscher setzte seinen Fuß dem Deutschen auf den tiefgebeugten Nacken, da quoll es in des Volkes Herzen auf, es ballte sich die Faust, den Feind zu packen. Der König rief, und alle kamen. Nicht nur allein die schwertgewohnte Hand fand sich bereit, nein, auch viel tausend Mannen, die sonst umhülltes Friedenslicht gewandt. Voran der Dichter mit der goldenen Leier, ihm nach die Jugend froh und Kampfgemut, dann ernster Männer todgeweihte Scharen, dem Vaterland zu geben Gut und Blut. Da bist auch du deutsche Frau, erwacht, da schautest du dich um mit hellen Blicken, ein Schrei befreite die beengte Brust vom letzten Rest, der sie noch wollt bedrücken. Du stürmtest vorwärts von Begeisterung voll und stelltest dich den Helden an die Seite, nicht als Gesellen tändelnder Begier, nein, als Genossen in dem heil'gen Streite. Fürs Vaterland erhobst auch du die Hand, zwar nicht bestimmt, die blanke Wehr zu tragen, doch mit der Binde und dem heil'gen Kreuz die Wunden heilend, die der Krieg geschlagen. Dein Schutzgeist, die verklärte Königin, sie schwebte über dir, du deutsche Fraue. Sie wies den Weg dir mit dem frommen Sinn und mahnte deine Seele, Gott vertraue. Und was dein eigen war an Geld und Gut, auch du hast deinem Könige gegeben. Nichts hatte Wert in jener schweren Zeit als Gott und König, Vaterland und Leben. Mein Liebling, du im langen weichen Haar, so arm und stolz, du edle Ferdinande von Schmettau, schwer fürwahr wiegt deine Gabe, die du gebracht dem teuren Vaterlande. Komm noch einmal zu mir und lass dich schauen, rührende Heldin unter Deutschlands Frauen. O höret, höret den Hilferuf, wie durch das jammernde Land ergellt. Unsere Helden wollen zum Kampf hinaus, zu schützen die Heimat und Herd und Haus. Und der König braucht Waffen und der König braucht Geld. An alle Paläste klopfen wir an jedes Hüttlein noch so klein. Es gibt der allerarmseligste Mann und wär's ein winziges Schärferlein. Es gibt die Gattin, es gibt die Braut, ihr Herz allerliebstes Ringlein traut. Nur ich allein habe nicht Gold, nicht Edelgestein, habe nichts meinem König zu geben, als mein armes, junges Leben. Wär wirklich ich aller Schätze bar, glänzt nicht wie Gold mein seidenweich Haar, wenn es wie ein Mantel umwallt meine Gestalt, nie war es mir feil. Aber meinem König zum Heil bring ich es freudig zum Opfer dar, auf des Vaterlandes Altar. Mit deutschem Sinn gebe mein einziges Gut ich hin, schling es ein schützend Band um König und Vaterland. Geendet der blutige heilige Krieg, errungen der große göttliche Sieg und Friedensgeläute in allen Toren und heimgekehrt mancher, der fast verloren. In die Scheide versenkt die blutigen Waffen, um wieder am Friedenswerke zu schaffen. So schwanden die Jahre, manch Haupt ward grau, wie aber erging es der deutschen Frau? Sie hatte dem Weltgeist ins Auge geschaut, sie hatte die eigene Kraft gefühlt, sie war sich des eigenen Werts bewusst, vorbei war die Zeit, da man mit ihr gespielt und sie wie ein willenlos Püppchen gehalten, das heute man streichelt und morgen schlägt, das seinem Herrn demütig ergeben und dankbar noch seine Launen erträgt. Die Frauen, die jene Gefahren geteilt und heilige Wunden lindernd geheilt,
die bilden ein neues, starkes Geschlecht und kämpfen um Würde und gleiches Recht. Hart war der Kampf und das Ziel so fern, denn natürlich zeigte man ihnen den Herrn, versuchte es wieder, sie einzuspannen, denn es ist dem Manne ja so bequem, sich bedingungslos angebetet zu sehen. Man tat, als habe die wackre Frau niemals die große Zeit gesehen, als sei sie wieder ein willenlos Ding, das sein Denken erst vom Manne empfing. Die eine fügte sich willig ins Joch, die andere knirschend, aber schließlich doch. Die dritte blieb sich selber getreu und beugte sich keiner Tyrannei. Sie ward beleidigt, verhöhnt, verlacht, zur Zielscheibe jeglichen Spottes gemacht. Wenn die alte Jungfer, wie man sie hieß, sich auf der Straße nur sehen ließ. Und da die Menschen sie nicht verstanden, in Dummheit und Rohheit sie oft gekränkt, so hat sie ihr Herz an die lieblichen Blumen und an die dankbaren Tiere gehängt. Die wählte sie zu ihren Genossen, gab ihnen Pflege und Liebe dazu, und solch ein sauberes Altjungfernstübchen war meist ein Bild der freundlichsten Ruh. Hier schrie kein böser, vorlauter Bube, hier fluchte kein Mann in sinnloser Wut. Hier war die Stille, hier war der Frieden, hier war die Ruh, und die Ruhe war gut. War alles so gut, gewiss und wahrhaftig? Hat niemand die alte Jungfer gesehen, mit gefalteten Händen und suchenden Augen, mit verlorenem Blick am Fenster stehen? Wenn sie im alten Büchlein gelesen von großen Zeiten die große Meer, ist es da nicht manchmal gewesen, als entstieg ihrer Brust ein Seufzer schwer? Sehen sie sich nach vergangenen Tagen, wünscht sie sich zurück das Kriegsgetümmel? Oder bereut sie ihr freies Entsagen, scheint ihr der Gattin los der Himmel? Wer hat das bessere Los gezogen, wer ist glücklicher von den beiden? Oder sind beide unzufrieden? Sollte die eine die andere beneiden? Öffne dich, grauer Zeitentor, tretet beide noch einmal hervor. Frau Gevatterin, Gott zum Gruß, sagt, wohin denn gar so eilig? Jungfer Röse, ach ihr seid's, gern ein Augenblickchen weilig. Sagt, wie geht's? Sagt, wie steht's? Dankeschön. Wie soll's gehen? 7 Kinder satt zu machen und den Mann noch obendrein, da gibt's wahrlich nichts zu lachen. Seht, da kauft ich eben ein. Jungfer Röse, ihr habt's gut, ihr könnt in der Stube sitzen, ich muss in der Küche schwitzen, kochen, backen, braten, schmoren, heiß die Wangen, rot die Ohren, dass das Essen fertig ist, ehe der Mann zu Hause ist. Abends muss ich Strümpfe stricken, für die Jungen Hosen flicken, für die Mädel waschen, plätten. Ach, oft kann ich kaum mich retten vor der Arbeit, und darob ist zuletzt der Mann noch grob. Denn da möchte ich ihn bedienen, schauen stets nach seinen Mienen, was er etwa wünschen möchte oder was er etwa dächte. Und da muss ich auch schon springen und ihm das Gewünschte bringen. Essen will er gute Bissen, trinken auch einen guten Tropfen, rauchen muss er selbstverständlich, ich muss ihm die Pfeife stopfen. Brauche ich aber etwa Geld, kaum getrau ich's mich zu sagen, Jungfer Röse, lasst euch fragen, bin ich dazu auf der Welt? Frau Gevatterin, ihr habt's schwer, wahrlich, ich beklag euch sehr. Da bin ich noch besser dran, braucht mich beugen keinem Mann. Jungfer Röse, ach verzeiht, warum habt ihr nicht gefreit? Konnte niemals einen lieben, bin drum alte Jungfer geblieben. Ja, hätte ich den Mann gefunden, der die Frau in mir geachtet, der mich als ein gleiches Wesen, als Gefährtin hätt betrachtet, der mich hochgehalten hätte als die Mutter seiner Töchter, als Erzieherin der Söhne, junger, künftiger Geschlechter, dann hätte ich ohn langes Zaudern meine Hand gelegt in seine, das Vertrauen uns und Liebe bis zum Tode fest vereine. Still ist's oft in meinem Stübchen, wenn der Hans und Bussi schweigen, wenn im Winter dichter Schnee liegt und die Tage früh sich neigen, wenn beim Nachbar hell erstrahlen 100 goldene Christbaumkerzen, wenn die Stimmchen froh erklingen und es jubeln Kinderherzen. Seht, da wünscht ich mir nur eine, winzge kleine Menschenseele, dass ich freudig ihr beschere und vom Christkind ihr erzähle, dass ich ihr die Liebe gebe, die ich tief im Herzen trage, die bei mir noch nicht erstickt ist von des Lebens Mühe und Plage, die noch keine rohe Hand mir aus der Seele hat gerissen, wenn ich auch von Spott und Hohne manches habe leiden müssen. Schätze, die ihr nicht recht achtet, gäben meinem Dasein Zweck. So ist's leer und unbefriedigt, nichts täuscht mich darüber weg. Ohne rechte Arbeit träum ich gern mich in die alte Zeit, lasse vor mir auferstehen Bilder der Vergangenheit. Tapfre Männer, wackre Frauen, ach, wie neid ich euer Glück, wäre mir wie euch beschieden doch ein inhaltreich Geschick.
Aber so, seht, Frau Gevatterin, was ist Tag für Tag mein Los? Hören, wie die Nachbarn klatschen, sehen, wie die Buben raufen, hier mal wo ein Kaffeekränzchen oder dort vielleicht ein Taufen. Wenn ich so erwach am Morgen, nicht zu denken, nicht zu sorgen, als für meine lieben Tierchen, denn mein Haushalt geht am Schnürchen. Keine Not ums Leid gegelt, Frau Gevatterin wollt mir sagen, bin ich dazu auf der Welt? Jungfer Röse, meine Güte, und da seid ihr unzufrieden? Ach, wie glücklich wär ich arme, wär mir euer Los beschieden. Aber, liebe Frau Gevatterin, seht, es war doch euer Wille, dass ihr euren Mann genommen. Träumtet Glück euch doch in Fülle. Hätt ich euer Geld besessen, nie hätt ich einen Mann genommen. Aber seht, ein armes Mädel sucht doch halt ein Unterkommen. Darum nur habt ihr gefreit, wurdet Gattin ihr und Mutter? Nun, natürlich, weshalb sonst denn? Arme Frau, ihr tut mir leid. Jungfer Röse, Jemine, da schlägt's 11, meine Zeit. Lebt recht wohl, da muss ich laufen. Ach, hätt niemals ich gefreit. Deutsche Frau, wann wird die Tagen deiner Freiheit morgenrot? Wann wirst du es endlich wagen, zu entwinden dich der Not, zu brechen die Ketten und dich zu retten aus schmählichen Banden und deiner Seele schimpflichem Tod? So die erste Hand erfassen, die den Kaufpreis prompt erlegt, Mannesherrschaft überlassen, wenn sich nichts im Herzen regt. Ist's nicht zu wenden, die Schmach nicht zu enden? Wer weiß das Mittel, wer zeigt uns den erlösenden Weg? Dir soll geholfen werden, ich bau dir Brück und Steg. Befreiung ist das Mittel, die Arbeit ist der Weg. Die soll dich hoch erheben aus harter Tyrannei. Die Arbeit ist das Leben, die Arbeit macht dich frei. Nicht jeder mag erleben ein großes Weltgeschick, am Friedenswerke weben, auch das bedeutet Glück. Glück, den Begriff zu wandeln, sei fortan mein Bemühen. Zu einem neuen Glücke muß ich die Frau erziehen. Sonst pflegte sie zu warten, dass es der Zufall bringe. Gar manche hat gewartet, ihr Leben lang der Dinge. Jetzt heißt es, aus dir selber musst du dir Glück gewinnen. Auf, rühre deine Glieder zu mutigem Beginnen. Und nennen sie unweiblich dein Tun die blöden Toren, so wisse denn, es stirbt nicht das Weib, es wird geboren. Bis jetzt liest man es denken nur mit des Manns Gedanken. Heute erst tritt kampfesmutig es selber in die Schranken. Nicht länger will es tragen die aufgezwungene Pein, es will nun endlich wagen, auch wirklich Frau zu sein. Zuerst griff zu der Arbeit des Volkes tapferes Kind, es war für die Bedrängnis des Weibes nimmer blind. Die eine nahm den Spaten, die andere griff zur Nadel, gleich viel, woran sie schaffen, die Arbeit gibt den Adel. Drauf folgten jene Tapferen voll geistigen Bestreben, auch sie begehrten ferner, ihr eigenes Sein zu leben. Zuerst nahm man nicht ernsthaft das schwächliche Geschlecht, dann aber, ach, entbrannte der bittere Kampf ums Recht. Vom Manne angefeindet, den Brotneid je erfasst, vom Staate kaum geschützet, vom Unverstand gehasst, nicht selten auch befehdet vom eigenen Geschlecht, war's ein verzweifelt Kämpfen um Freiheit, Ehe und Recht. War's so ein heißes Ringen im heil'gen deutschen Land, erhob das Haupt schon kühner die Frau an Albions Strand. Und übers Weltmeer hallte ein Zuruf hell und klar, Amerika vor allen, weit, weit voraus schon war. Auch Schwedens blonde Frauen, die Schweiz und Österreich, sie kämpften und sie strebten den deutschen Frauen gleich. Noch ist er lange nicht vollendet, der stolze, herrliche Freiheitsbau. Und was ich heute der Nachwelt verlasse, es ist nur erst die werdende Frau. Und doch, ich hab nicht umsonst gerungen, gut Weile will ja ein jedes Ding. Kommt, schart euch um mich, ihr lieben Gestalten, die ich mit ganzer Seele umfing. Thank you.
wir folgen gerne deinem Rufe. Wir folgen auch den eigenen Herzen, die heute dir in Trauer schlagen, in Trauer und in Abschiedsschmerzen. Du hast ins Leben uns gerufen, du hast in Liebe uns behütet, hast uns mit starkem Arm verteidigt, ob auch der Sturm um uns gewütet. Die Schwestern haben uns gesendet, dir Dank und nochmals Dank zu sagen. Was du uns warst, ist unvergessen, bis zu den fernsten späten Tagen. Die Fabrik, darin es surrt und singt, das Rad der Maschine sausend schwingt von früh bis abends ohne Rast, ist die Stätte, die mir du bereitet hast. Du gabst mir Kraft und gabst mir Brot, hast mich gerettet aus Elend und Not, aus Schande und allen Fährlichkeiten, die Jugend und Armut mir mussten bereiten. Die alte Mutter konnte ich pflegen, in Frieden sie in die Erde legen. Den Bruder konnte ich erziehen und versorgen, wir brauchten nicht betteln, wir brauchten nicht borgen, in Schande nicht vor den Menschen gehen und können in Ehren vor Gott bestehen. Den Kindern weihte ich mein Leben und suchte aus ihrer Seele zu heben, das Gute, das drin als Samenkorn schlief. Ach, oft lag solch ein Körnlein gar tief, und schwer nur wollte es gelingen, es ans Sonnenlicht und zur Blüte zu bringen. Doch war mir auch mein Amt oft schwer, die Seele recht voll und die Köpfe so leer. Du gabst mir Liebe ins Herz und Mut und vertrautest mir auch manch schönes Gut. Das herrliche, goldene Früchte trug, wenn ich es bestellt mit der Liebe pflug. Ich bin noch ein Neuling in vielen Dingen. Mich geruhtest du erst hervorzubringen, als grau du schon und hochbetagt. Ich bin dein letztes Kind, das sehe ich, doch trotzdem bin ich ganz lebensfähig. Und mein Wahlspruch lautet, frisch gewagt. Geleistet habe ich bis heute noch nichts, allein das kommt noch. Ein Weib verspricht's. Jedenfalls danke ich dir aber sehr für das schöne, fidele Leben. Hei, das wird eine Gaudi geben, wenn der Studentinnen wachsendes Heer jetzt die Hörsäle füllen wird. Wenn sich ein Mann mal zu uns verirrt, oft wird's ja keineswegs passieren, da diese zumeist in der Kneipe studieren. Nun, so wollen wir gnädig ihn dulden. Wir wissen, was wir dem Schwächeren schulden. Und wir geben einem jeden sein Recht, auch dem abgesetzten starken Geschlecht. Du Wildling, nun aber halte mal still. Zum Glück naht die junge Herrscherin bald. Für dich gehören strammere Zügel. Für dich sind meine Hände zu alt. Hört ihr nicht Schritte? Wer kommt? Wer ist's? Eine weiße Frau um Rosenkranze. Im langen Schleier. Mit goldenem Stern. Gott grüß euch. Seht ihr mich nicht gern? Ach, ich glaubte dich noch so fern. Reich mir die Hand. Lass mich sie drücken, die Millionenduft beglücken, die dankend deinen Thron umstehen, indes ich heut erst muß beginnen, Lieb und Vertrauen zu gewinnen und Samenkörnlein auszusehen. Wie klingt so gut, so hold dein Gruß, wenn ich schon heute scheiden muß. So freut's mich, dir ins Aug zu schauen, dir, der ich nun muß anvertrauen, mein Lebenswerk, das Glück der Frauen. Leg es getrost in meine Hände. Schau, ich gelob es feierlich, ich führ's mit Gott zum guten Ende. Du willst's? O habe heißen Dank, der Himmel gibt dir Kraft und Stärke. Komm, unterweise mich im Werke. Stell mir die Lieben alle vor, die sorgen sich dein Herz erkor. Du siehst sie hier, die deutschen Frauen. O könnt ich in die Zukunft schauen und ihr Geschick im Spiegel lesen. Ach ja, sei gut, lass dich erweichen. Sag uns, was werden wir erreichen? Es ist den staubgeborenen Wesen einmal verwehrt, vorher zu wissen das Schicksal ihrer künftigen Tage. Doch ist an der Jahrhundertwende euch freigegeben eine Frage. So bitt ich herzlich dich, o sage, was darf mein Stand von dir erhoffen? Du wirst durch deiner Hände Fleiß und durch rechtschaffenen braven Sinn dein Glück dir fest und fester gründen. Dein Wohlstand wird sich sichtlich mehren, wenn mit Vernunft im Haus du waltest, genügsam stets und sparsam schaltest. Doch wenn du deinen Stand missachtest, die Reichen nachzuahmen trachtest, in Kleidung und in Lebenshaltung, dann wird Zufriedenheit dir schwinden, die Lust zur Arbeit wird dich fliehen, im Schlamme, dem wir dich entrissen, wird man zuletzt dich wiederfinden. Drum hüte dein bescheiden Glück, den Lohn für deine fleißigen Hände, nicht nach dem falschen Schimmer wende, begehrlich den betörten Blick. Und ich?
Was wirst du mir verkünden? Du steigst noch weiter, denn erziehen sollst du allein die künftigen Frauen. Der Mann mag für den Jüngling taugen, das Mädchen wird man dir vertrauen. Den Kleinen sei Beschützerin, den Großen sei Beraterin mit warmem mütterlichem Sinn. Dort liegt dein Glück und dein Gewinn. Und ich, verzeih, mir sagst du nichts, soll denn aus mir so gar nichts werden? Du, aber selbstverständlich, Kleine, dich stell ja ich erst auf die Beine. Sag, was studierst du denn? Ich? Jus. Du wirst Rektor Magnificus. Potzblitz, ein solch großes Tier, das ist gescheit, das lob ich mir. Nun lass auch mich noch eines fragen. Sieh, Kummer macht es mir für wahr, das Frauenstreben scheinbar löset das Weib vom Manne ganz und gar. In Deutschland wenigstens, o sage, sind denn die Männer so beschränkt, dass sie zur Gattin nur erwählen ein Wesen, das nicht strebt noch denkt? Dass nie das Wörtlein Pflicht begriffen, nicht weiß, was rechte Arbeit heißt, dass nie kann teilen ernstes Streben und nie erfasst den Weltengeist? Dass nimmer Kinder wird erziehen, wie's einer Mutter Recht und Pflicht? Die Söhne werden ihr entwachsen, denn sie versteht das Leben nicht. Die Töchter werden ihr entfremdet, Verständnis suchen in dem Kreis, der wissbegierig oft das Gute vom Gifte nicht zu trennen weiß. Und solcher Frau sind nur beschieden die Schätze von erlesenem Wert, indes die andere, die Berufene, des höchsten Glückes Trost entbehrt? Nein, nimmermehr. In künftigen Tagen wird anderer Geist die Welt durchziehen und unter meiner Herrschaftszeichen der wahren Frau das Glück erblühen. Lass nur zu Männern erst erwachsen, die heut noch frische Knaben sind, doch durch Erziehung und Belehrung vom Zeitgeist schon durchdrungen sind. Die heute eine edle Mutter ihr eigen nennen, froh und stolz, sie wählen, ist die Zeit gekommen, die Gattin sich aus gleichem Holz. Vertieft, veredelt, nicht zerrissen, wird dann der Bund der Liebe sein. Die Ehrfurcht vor der Frauen Seele wird ihn zu einem Tempel weihen. O habe Dank, so nimm die meinen, ich leg sie dir ans treue Herz. Halt schützend sie in starken Armen und führ sie stetig höhenwärts. Nimm hin der Herrschaft goldenes Zeichen, vertrauend übergeb ich's dir. Ich war's treu und schreib beharrlich der Frauen wohl auf mein Panier.